Weiß Gott, manchmal will mir mein ganzer hiesiger Aufenthalt wie ein unverständlicher Traum vorkommen. Ich wünsche, ihr Schüler zu werden. Name, Herkunft. Jakob von Gunten. Aus gutem Hause. Am ersten Tag habe ich mich ungeheuer zimperlich und muttersöhnchenhaft benommen. Wurde mir da das Zimmer gezeigt, in dem ich mit anderen gemeinsam schlafen sollte. Nein, in dem Zimmer zu schlafen ist mir unmöglich. Ich kann da nicht atmen. Fräulein, ich flehe Sie an. Tun Sie mich an einen anderen Ort. Meinetwegen in ein Loch, nur nicht hier hinein. Ich will brav sein. Ich verspreche es Ihnen. Ist das sicher? Werde ich mich nie zu beklagen haben? Nein, gewiss nicht, gnädiges Fräulein. Steh vor allen Dingen vom Boden auf. Pfui! Ich saß ganz allein in der Schulstube. Plötzlich stand Fräulein Beniamenta hinter mir. Komm mit. Ich will dir etwas zeigen. Vor unseren Augen lag alles in ein undurchdringliches Dunkel gehüllt. Und Sterne nie vor Hummer, sieh mal lieber. Und sterbe nie vor Hummer, sieh mal lieber. Und Sverne lieg auf dem Guckisberg und sieh mir sonst Jocke liebe Hände am Berg. Und sterbe nie vor Hummer, so leid mir wie ist grau. Ich bin meinem Bruder Johann begegnet. Und zwar im dichtesten Menschengewimmel. Wir sind in ein kleines, verschwiegenes Restaurant getreten und haben dort geplaudert. Bleib nur der, der du bist, Bruder. Fange von tief unten an. Denn oben, da lohnt es sich kaum noch zu leben. Unser Unterricht mutet mich an wie ein Traum, wie ein sinnloses und zugleich sehr sinnreiches Märchen. Es gibt nur eine einzige Stunde und die wiederholt sich immer. Wie hat sich der Knabe zu benehmen? Um diese Frage herum dreht sich im Grunde genommen der ganze Unterricht. Hände sind die fünffingrigen Beweise der menschlichen Eitelkeit und Begehrlichkeit. Daher bleiben sie hübsch verborgen. Nasen von Zöglingen sollen stumpf und gestülpt erscheinen. So verlangen es die Vorschriften. Uns Zöglinge will man bilden und formen, nicht mit Wissenschaften vollpropfen. Wir erfassen eines ums andere. Und haben wir etwas erfasst, so besitzt es uns quasi. Man will uns klein machen. Das Gesetz, der Zwang, der nötigt, und die vielen Vorschriften, das ist das Große und nicht wir. Mir kommen unsere Turn- und Tanzstunden vor wie das öffentliche, wichtige, große Leben selber. Wir müssen eintreten, grüßen, uns verneigen, sprechen und eingebildete Geschäfte erledigen. Sehne dich noch ein Weilchen. Du glaubst gar nicht, welch eine Seligkeit im Sehnen liegt. Also, warte.
Höre. Ich liebe zum ersten Mal einen Menschen. Wollen wir beide, du, der Kleine, ich, der Große, zusammen versuchen, das Leben zu bestehen? Du sagst ja oder du sagst nein. Ja oder nein? Ja. Nein. Ja oder nein? Ja. Nein. Ja. Und Tränen die Augen, Cookies, Park und Siemens, als Jockeli endet am Berg. Und Sterne, wenn ich vor Hohen,